Pass auf. Möcht ich nochmal plaudern? Hier wären wir. Was sollen wir jetzt nur anstellen? Ja, wir kuscheln. Bissel. Halt das. E kleine Kuschelattacke. Schot nie. Un ab damit. So, jetzt schlepp ich's grad da oben in den Keller, gell? Un dann, mein ich, hätt mer's. Jetzt lösen mer wie en Profi. Oh, wart einmal. Der andere is unten. Un jetzt is doch, wo is denn runnergegangen? Da rechts, gell? Aber schnell, bevor es auffällt. Pass auf, wie hat denn der geheißen? War das der Brisby? Ja, Mann, da wieder Öde. Ihr habt sie gefunden? Schnell, an Bord mit ihr. Endlich. Oh, meine Geliebte, eines Tages wirst du verstehen. Sie wissen gar nicht, wie froh Sie mich gemacht haben. Eines Tages wird sie lernen, mich zu lieben. Dafür hat sie ja ihr ganzes Leben lang Zeit. Ja, Brisby, sperr's weg. Okay, Leute, das haben wir sauber gelöst. Ohne Blut zu vergießen. Ausnahmsweise. Meistens bricht immer das Chaos aus. So, Lady Boyle is neutralisiert. Und wir dann jetzt fliehen, selbstverständlich. Job is erledigt. Du, wart einmal. Komm ich denn da hinten raus, ja? Die Kanalisation. Schau mal rein da. Ich mein, wenn's reingeht, geht er wieder raus. Lord Shaw. Schon wieder? Plansch aber erstmal das Abwasser. In die Freiheit. So, dann komm ich dann da raus. Aha. Scheiße. Callboy. Oh. Der Bootsmann is fort. Toll, schön. Dieser Depp. Und da drüben kann ich nochmal zu Lord Shaw. Ich weiß ja nicht, mit den Waffe. Oh, steh noch. Ja, lieber Gott. Jetzt fressen mir die Goldfisch zusammen. Diese Mistviecher. So schnell aus da. Jenseits des Tores befindet sich der Bootsmann. Und optional is, folge Lord Shaw. Ne, Mann. Der komm ich eh um. Dann Pendleton sein Problem, nicht meins. Pass auf, kemme bin ich ja. Von da drüben irgendwo. Glaubst du, dass du nach gestern Nacht dein eigenes Kommando bekommst? Daran habe ich nie gezweifelt. Ein Kommando. Noch ein Artefakt. Oh Gott. Hab ich scheinbar uns übersehn. Wobei, komm, wurscht, ey. Jemand sollte hier drüben doch patrouillieren. Okay, Kumpel. Schablone hier. Sonst holen di die Rotten. So, ich probier's mal hinten rundum. Wachen, zu mir! Mehr Ratten? Gut, oder? Aber die schießen hier. Irgendwer! Ach so, die schießen gar nicht auf mich. Ja gut, muss ein bissel beschäftigen. Ich tu dabei ein bissel flüchten. Ja, pass auf, mein Bootsmann. Da drunten. So, da ist der Callboy. Aha, der ist unten rundum. Es wäre alles nicht so schlimm, hätte der verdammte Idiot Corvo nicht die Kaiserin getötet. Jawohl, das schaut gut aus. Der Taschengeld kriegen wir auch noch. Okay, Leute, wir haben's gleich. Den Mann haben wir mit Bravour gemeistert. Herr Bootsmann. Aha, da ist er. Moment, ich komme. Sturzflug. Samuel, bin zurück. Ich hoffe, Sie hatten einen schönen Abend, Sir. Aber wir sollten jetzt zurück. Schnell. Aber hurtig. Die Runen. Eine hab ich liegen lassen müssen. Die waren nämlich im Tresor drin. Da hab ich den Schlüssel nicht gefunden. Lord Pendleton wollte uns hier treffen. Ich schau mal im Weinkeller. Vielleicht vertreibt er sich dort seine Sorgen. Ja, komm mal. Der Partycrasher ist zurück. Und jetzt unterhalten wir uns noch mit dem Pendleton, bevor wir eine Pause machen. Du, warte mal. Der Piero. Ja, wieder uffert. Wie schaut denn aus? Soll ich etwas für Sie konstruieren? Ich kann alles herstellen. Fast alles. Die Schleichschuhe 2. So, jetzt hab ich 1200 Münzen. Und da gönnen wir gleich mal die Schleichschuhe. Der Nachlader. Wobei ich könnte Betäubungsbolzen brauchen. Ich hab keine mehr. Deine Wucherpreise. Na gut, mach voll. 300 hätten mer noch. Dann nemm ich halt den Nachlader. Weg das. Okay, Pendleton. Ich grüße Sie, Corvo. Vermutlich haben Sie für die nötige Lebhaftigkeit auf dem Maskenball gesorgt. Ich bezweifle, dass ein anderes Gesellschaftsereignis da mithalten kann. Schnauze, Mann. Kaa Zeit für dich. Mister Pendleton. Wo ist denn der? Omat. Ich hoffe, Sie In der Whiskybrauerei. Achtung, Bürger von London. Der maskierte Verbrecher versteckt sich in einem Geschafft. Und wir haben eine Frau aus dem Weg geräumt. Eine Edelfrau dazu. Doch Boyle war eine Schlange. Sie half dem Lordregenten, die Kaiserin zu töten. Ich habe kein Mitleid mit ihr. Eine lange Nacht, Corvo. Aber sie ist nicht vorbei. Havelock und Martin haben auch schon ein weiteres Projekt für Sie und würden Sie gerne sehen. In Havelocks Quartier über der Bar. Havelocks Quartier. Aha. Kleine Mann. Havelock, wie schaut's denn aus? Achtung, Bürger von Dunwall. Aufgrund einer noch andauernden Untersuchung ist der Zugang zu den Straßen um das Boyle-Anwesen verboten. Hey, Jimnigo. Corvo, es ist soweit. Alles, was wir getan haben, alles, was Sie getan haben, führte uns letztendlich zu diesem Moment. Der Lordregent ist bloßgestellt, Corvo. Verwundbar. Und alles ist bereit, um ihn anzugreifen. Wir sind einen Schritt vom Thron entfernt. Ein Mann, ein schlagendes Herz. Das ist alles, was von den Mächten übrig ist, die die Stadt an den Rand des Untergangs brachten. Es ist einfach, aber bei weitem nicht leicht. Die Paranoia des Lordregenten ist so groß wie nie zuvor. Er hat die Unterstützung der Aufseher, des Parlaments und seiner Geldgeber verloren. Und auch Sokolov, der seine Sicherheitstechnologien entwickelt hat. Jetzt hat er im Dunwall Tower jeden noch verbliebenen loyalen Mann versammelt. Er weiß, dass etwas auf ihn zukommt. Er weiß, dass Sie es sind. Alles hängt davon ab, dass er recht hat. Pierrot hilft Ihnen bei den Vorbereitungen. Dann bringt Samuel Sie dicht an den Tower an das Wasserschloss. Als Sie das letzte Mal dort waren, war der schreckliche Tag, an dem alles begann. Nun gehen Sie dorthin, um alles zu beenden. Viel Glück, Corvo. Ich weiß nicht, was wir sonst noch sagen könnten, außer dass unsere Hoffnungen mit Ihnen gehen. Das bedeutet, wir kehren zum Dunwall Tower zurück. Aber bevor wir wieder zurückkehren, machen wir genau da eine Pause. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus. Okay, Freunde, bin zurück bei Dishonored. Und wir müssen jetzt zum Dunwall Tower. Da, wo da grad die Schlamassel angefangen hat. Bei die Schlafgemächer. Was ist das? Ein Schlüssel zur verlassenen Wohnung. Die Wohnung, warte mal. Das dürfte die da drüben gewesen sein. Jawohl. Gibt nur erinnert. Gibt eine Rune? Tatsächlich schön. Eine Rune. Leere Bierflaschen? Brauch ich gar nicht. Bin ja kein Pfandflaschensammler. Pass auf, da im Keller. Bullets. Toll, schön dazu. Scheiße, das war alles. Aber die Rune, hä? Da drum. Pass auf, wir sitzen umeinander. Kalister. Na gut. Die liegt ein bisschen. Rune, da drum. Aha, da steht er. Genau vor das Bett geworfen. Eine anonyme Notiz. Aha, das war eine Belohnung. Ich mein, zuletzt hab ich eine Rune übersehen. Beziehungsweise nicht holen können, weil die eingesperrt war. Aber jetzt haus ma zum Bootsmann. Meister Samuel, bitte bereit? Bereit, den Lordregenten zu treffen? Es wird Zeit, dass wir uns um ihn kümmern. Höchste Zeit. Höchste Zeit, dann brechen ma auf.